Oh Gott, ich ward erinnert. Ja gut. Auf die druhi Scheiße. War eh lauter Klump drin. Aber jetzt derf ich die Orks nochmal nei mache. Scheiße. War natürlich taktisch unklug, nicht zu speichern. Jetzt gehn mer nolli. Nummer 1. Warum müssen das immer Krieger sei? Lauter Speer war lieber. Die stecken nicht so viel ein. Oh, deutlich drüber. Ja, Kruzifix. Jetzt werden se auch noch lästig, ha? Ach so, er kommt auch noch. Na, geht doch. Für die hab ich auch noch en Pfeil. Weg das. Ja gut, jetzt hab ich schon mal drei umgelümmelt. Aber einige bleiben noch. Jetzt, wenn ich da unten langlauf, komm ich normalerweise ebenfalls zu den Orks, oder? Zumindest nach Adam und Riese. Weg das. Diesmal bin ich vorbereitet. Ich hab gespeichert. Ja, was treiben die da? Oh. Schnell weg da. Der is mir sauer. Und umgelegt. Und wieder zwei weniger. Jetzt, wenn ich mal diese Herrschaften weg hab, dann hau ich eine Pause rein. Ihr sauft schön. Das Saufen hat ein Ende. Komm nämlich hin. Bleib stehen, Mora. Der blöde Anführer. Und es kommt eine Ork-Elite. Eine harte Nuss. Okay, kriegt den Rest. Weg das. Okay. Wie viel haben wir noch? Dort nieder. Der lauert, ha? Gleich mal eine in die Schnauze. Damit er sich auskennt. Geh weiter. Ich hab nicht den ganzen Tag Zeit. Will noch Pause machen. Befürchte, der bringt mich um. Ja, der beherrscht es. Oh Gott. Jetzt hat er mich umgehaut. Für den Sieg. Ja gut, ihr seht schon. Das mit der Pause zieht sich noch ein bissel hin. Wollt ihr wohl damit aufhören? Geh außer da. Bleib starr! Ja, sag mal, wie weit sind noch hinten? Na, weg da. Oh. Ein Riesensäbel, schön. Eine Mordsreichweite. Na gut. Umgefochten. Diese blöde Ork-Elite, die hat mich wieder umgehaut, gell? Hier der Hirsch. Wo is der? Da drin. Weg das. Kommt er wieder. Wieder Trottel von Anführer. Nein, nicht alle. Grad einer. Mit zwei nemm ich's nicht auf. Oh Gott. Es ruckelt wie Sau. Jawohl. Ja, pass auf. Jetzt werd ich allerdings speichern. Das passiert mir nicht nochmal. Und jetzt hoff ich doch, das ist der letzte. Da krieg ich da die Krise. Scheiße, nicht der letzte. Zwei Elitekrieger. Ja, kommt schon. Okay, nochmal. Jetzt verübe ich Rache. Seh grad nix. Also mal. Diese blöde Elitekrieger. War schon mal besser. Aber diesmal hab ich ihn. Jetzt bleibt allerdings noch einer. Das ist dann der letzte. Wo ist der? Speer, ja, schau mal. Was ist denn da hinten? Elitekrieger. Das Problem ist, ich seh gar nix. Krieger. Schau dir das an. Das ist ein Haus, ha? Schamane, ja, die ist auch noch. Der hat Waffen. Ich wollt doch eine Pause legen. Ah, da ist er. Die Waldratte. Oh, war die Kniescheibe, ja? Hey. Jetzt hat er das Ding weggeworfen. Elitekrieger. Schamane. So mal. Was is des do vorn? Des is ein Orkdorf. Jetzt, wenn dieser Elitekrieger weg wart, dann wart des Schlimmste gschafft. Weil der Schamane und der Späher san ka Problem. Jetzt hab ich allerdings ein Problem. Ich lebe für den Sieg. Du blöde Sau, jetzt hat er mich umgehaut. Aber ich dät mal sagen, jetzt brechen mer ab da. So, morne werd ich narrisch. Ich wollt ja noch die Häute abliefern. Auf jeden Fall muss ich beim nächsten Mal da nochmal vorbeischauen, gell? Und in die andere Richtung muss ich auch noch schauen. Da war nämlich eine Höhle. Jetzt flieg ich allerdings zurück nach, wo flieg ich hin? Nach Ben-Erai. Und lauf dann nach Lago. Ja, pass auf. Ben-Erai. Okay, Abri Kadabri. Ich befürchte nämlich, mit die Orks dauert es noch länger. Da stehen noch einige hinten. Was auch immer ich da hinten entdeckt hab. Aber die Orks stehen da nicht umsonst hinten. Ben Sala, gell? Das da drüben war der Tempel von Ben Sala. Und Ben Sala selber is so ein kleines, kaputtes Dorf, das ich mit Bakaresh verwechselt hab. Oh Gott, ein Schakal. Lass mich bloß in Ruhe. Jetzt bin ich oft genug gestorben. Hab ich die Schnauze voll. Jetzt hoff ich natürlich, dass mir der wenigstens dann den Namen sagt von den Gefangenen. Ich weiß grad, dass er ein Wassermagier is. Zumindest vermut ich das. Felsnessel. Nehmen wir noch mit. Sag das. Zurück in Lago. Und mein Sklave is auch noch da, sag das. Da oben steht er. Ja, pass mir auf. Das war eigentlich. Ja, wo is der? Wo is denn dieser Typ mit den Häuten? Ja, der schlaft schon. Verflucht. Was willst du? Hier sind deine Lurker-Trophäen. Hey, hey, hey. Danke, Mann. Du hast es echt drauf, was? Jetzt sag mir, was du weißt. Was würdest du sagen, wenn ich den Namen gar nicht kenne? Dann würde ich gar nichts sagen. Dann würde ich dir sehr, sehr wehtun. War nur ein Scherz, Mann. Also pass auf. Der Gefangene ist einer der Wassermagier. Er ist ziemlich alt und sein Name ist Vatras. Tja, jetzt weißt du es. Warum nicht gleich so? Aber sei vorsichtig. Wenn Fabio das rauskriegt, sind wir beide dran. Sag das, hab ich recht gehabt. Es is ein Wassermagier. Und es is Vatras. Den kennen wir noch, gell? Der liegt da drin. Jetzt werd ich noch schnell. Ja, scheiße. Ich wollt eine Pause legen. Jetzt zock ich immer noch. Jetzt lauf ich noch schnell um zu dem Löwentypen und dann hau ich eine Pause rein. Sag das. Wie hat denn der geheißen? Shakyor. Der Gefangene ist Vatras, einer der Wassermagier. Vatras ist ein weiser Mann. Wir werden ihn befreien. Hast du sowas wie einen Plan? Wir folgen dem Ruf des Löwen. Was genau heißt das? Wir gehen hinunter und greifen sie an. Das ist mein Plan. Hört sich einfach an. Ja, das ist das Gute an dem Plan. Er ist einfach. Er wird funktionieren. Ich will lernen, die Hitze zu ertragen. Warum? Die ertrag ich so aa. Aber ich werd jetzt Pause mache. Un beim nächsten Mal greifen mer dann Lago an, dät ich sagen. Un ich dät mal sagen, da mache mer Pause, seht das? In der verhauten Höhle. Ja gut, da stell ich mich her. Un beim nächsten Mal geht's genau dann da weiter. Bis dann un Servus.